Servus, Glück auf und herzlich willkommen zu einer weiteren FC Bayern Reaction. Leute, diesmal zur Pressekonferenz nach dem Spiel bei Holstein Kiel, was wir im dritten Bundesligaspieltag 6:1 gewonnen haben. Ja, und bevor wir reingehen, wie immer der Hinweis, wenn euch gefällt, was ihr seht, lasst gerne ein Abo da, damit unterstützt ihr einfach das, was ich hier tue. Vielen lieben Dank dafür. Leute, und damit würde ich sagen, rein in den Bums. Ich habe gesehen, ich habe kurz durchgezappt, der Ton ist wieder sehr, sehr wild. Von daher stelle ich mich mal ein bisschen leiser hier, ja, um das mal ein bisschen auszugleichen. Er ist am Anfang jetzt sehr leise, das wird dann ein bisschen lauter. Wir hören Unserer mal rein. Pressekonferenz hier nach unserem Bundesliga-Heimspiel von Holstein Kiel gegen den FC Bayern München vor 15.034 Fans und damit ausverkauftem Also Haus. macht jetzt Die Partie nicht lauter, endete mit Leute. einem 6:1 Sieg für den FC Bayern München. Entschuldigung. Und damit übergebe ich auch das Wort an unseren Co-Trainer Dirk Bäumser. Dirk, dein Statement zum Spiel, bitte. Ja, gut. Was ist das denn? Was ist das denn? Wir haben doch hier in den Kommentaren irgendwas von Respekt gehört. Ist das nicht der Respekt, dass man erstmal den Gastgeber anfangen lässt? Oder habe ich das falsch in Erinnerung? Bild. Guten Abend in die Runde erstmal an Vincent und den Servus. FC Bayern München. Glückwunsch zum nach dem Spielverlauf leider auch in der Höhe verdienten Sieg. Als wir im Mai aufgestiegen sind, haben wir natürlich gewusst, dass uns Herausforderungen warten. Denen wollten wir uns stellen, darum haben wir uns darauf gefreut und dass solche Herausforderungen auch gegen Bayern München natürlich schwierig sind. Das ist auch klar. Aber wir hatten eine große Vorfreude auf das Spiel. Dass es dann so angefangen hat, war natürlich äußerst bitter. Ich denke, die ersten 3 Torschüsse der Bayern waren alle drin. Der 4. war ein Pfostenschuss. Natürlich von unseren Fehlern begünstigt. Und das macht natürlich was mit den Köpfen der Spieler. Das macht was mit einem. Und Bayern hat dann riesen Spielfreude. Da hatten wir wenig entgegenzusetzen. Und das war dann natürlich schwierig. Wir haben dann ein bisschen umgestellt, spieltaktisch. Aber ich sage ganz ehrlich, das hat mit der Struktur gegen den Ball heute gar nichts zu tun gehabt. Die ersten 3 Tore waren alle vermeidbar. Und daraus müssen wir ein Learning ziehen, auch in diesem Spiel. In der zweiten Halbzeit können wir stolz sein auf unsere Mannschaft. Da hat sie das Herz auf den Platz gelassen. Das haben wir in der Halbzeit auch nochmal besprochen. Da waren sie die größtenteils auch mutig, machen auch den Anschluss. Und da muss ich auch nochmal ein Riesenkompliment an die Zuschauer richten, die das 90 Minuten wirklich hervorragend gemacht haben und uns unterstützt haben. Und das wird auch der Weg. Und das wird auch wichtig sein für uns in den nächsten Wochen und Monaten, dass wir mit unserem Publikum zusammenhalten, dass sie uns über auch schwere Phasen tragen. Und letztendlich muss man sagen, das war heute nicht der Maßstab, mit dem wir uns messen können. An anderen Tagen eventuell, wenn das Spiel ein bisschen anders läuft. Aber so muss man sagen, hat Bayern die komplette Qualität ausgespielt. Wir müssen uns nicht schämen darum. Und heute und morgen dürfen wir auch enttäuscht sein und traurig sein. Aber am Montag müssen wir den Fokus auf die nächsten Wochen richten. Und dann hoffe ich, dass wir mit dem Learning auch in den nächsten Wochen unser dringend erforderliches Erfolgserlebnis haben werden. Ja. Bayern, für die nächste Woche alles Gute für die Spiele und gute Rückreise. Danke. Ja, stimme ich ihm 100% zu. Sehr ehrliche Worte und ja, ich stimme auch zu, dass man, ja, ich habe es gesagt, also wenn die Abwehrreihe war nicht Bundesliga-tauglich. War eine Katastrophe, wenn man sich die Tore da anschaut. Ja. Ist natürlich auch ein bisschen unserer Spielweise geschuldet und ja, dass er jetzt die zweite Halbzeit da so hinstellt, als wäre es super gut gewesen von Holstein Kiel. Völlig verständlich. Ja, darf man aber auch nicht außer Acht lassen, dass wir locker 3 Gänge rausgenommen haben. Dass die Einwechselspieler, die wir gebracht haben, ja nicht wirklich gefunden haben. Und dadurch hat natürlich viel von unserer Seite auch gelitten. Natürlich ist bei uns auch nicht mehr der letzte Wille da gewesen. Ist aber auch völlig fein. Das soll auch gar nicht irgendwie die Leistung von Kiel schmälern in der zweiten Halbzeit. Das war ordentlich, das war okay. Ja, er hat eigentlich alles gesagt. Bin mal gespannt, wie Winnie es sieht. Ja, vielen Dank, Dirk. Und wir kommen jetzt zu den Fragen an den Cheftrainer des FC Bayern München. Wow, wir dürfen noch nicht mal unser Statement geben, oder was? Was denn? I don't know. Sorry, ich bin gerade ein bisschen entsetzt. Ja. Ich weiß nicht, ob das, vielleicht ist das in der ersten Liga nicht angekommen. Vielleicht ist das in der zweiten Liga so gehandhabt. Also, I don't know. Vielleicht liege ich aber auch gerade falsch, vielleicht habe ich
ein Hirnfurz und weiß ich nicht, vielleicht ist ich falsch in Erinnerung, aber ist das nicht so, dass jeder sein Statement zum Spiel abgibt? Ich meine, sein Statement war super ehrlich, super gut, völlig fein, aber erstmal normalerweise fängt der Gast an mit seinem Statement, Höflichkeit halber, und jetzt darf man gar kein Statement abgeben. Der Winnie warten, bis die Frage kommt, wie haben Sie das Spiel gesehen, oder wie? Schon wild. Vincent Kompanie, ich bitte einmal um die Handzeichen, dass die Kollegen das Mikrofon anreichen können und vielleicht kurz. Aber hey, immerhin sind die auf demselben Stand wie der FC Bayern, was die Presseabteilung angeht. Auch da geht ein Mikrofon rum. Bei der ersten Frage einmal den Namen und das Medium nennen. Dann bitte ich um Handzeichen für Fragen an Vincent Kompanie. Hier. Herr Kompanie, wie haben Sie das Spiel denn gesehen? Hallo, ja, Christoph Stüm vom Sportinformationsdienst. Herr Kompanie, wie zufrieden waren Sie heute mit dem Auftritt Ihrer Mannschaft und wie wichtig war es vielleicht, dass mit dem guten Start, dass die Mannschaft in der zweiten Hälfte ein bisschen Energie, Kraft sparen konnte für die anstehenden Wochen, die ja wahrscheinlich ein bisschen anstrengender werden? Ja, ich würde nicht sagen Kraft sparen, weil es gibt keine Bundesligaspiele, wo man Kraft sparen kann. Es ist nur so, wenn die Ergebnis am Halbzeit gut ist, dann ja klar, wir spielen Dienstag wieder und wir haben eine gute Karte mit sehr guten Spielern, die auch richtig heiß drauf sind, um auch zu zeigen, was die können. Und das haben wir heute nicht gesehen, außer bei Olysee. Allen anderen Einwechselspielern haben wir das nicht gesehen, leider. Ja, die Wechsel waren nicht nur wegen so the changes were not, Entschuldigung, ich versuche jetzt immer wieder auf Deutsch zu machen, aber manchmal gibt es noch diese Blockade für mich. So the changes were not just there for us to rest players, but they were also there for us as a positive sign to players who are doing really well at the moment. So in that sense, we were really lucky with the way that the game went. And then I think I'm getting used to making a statement in press conferences. We didn't have to do that in England, so I'm getting used to it. But one thing I would want to add is 2007 I played here with HSV, which is nearly 20 years ago now. But so I know how far this club has come to arrive into the first Bundesliga. I've seen a little bit what it used to be, what it is today. I've been there myself as well, being a coach that was promoted in the Championship and then went to the Premier League. And so the only thing I want to say is the biggest message always, I think, is when you see how the fans today supported the team, even at 5-1, 6-1. I think that's special, and you build a season not just on these games, but you build your season because in these moments you grow together. So yeah, I found it fantastic to experience, and I just wanted to congratulate as well the opponent today for what they've done, not just today, but over a long period of time to be successful and to be where they are today. So yeah, I thought that was important to say. Sorry. Ja, das hätte er natürlich sagen können, wenn er auch nach einem Statement gefragt worden wäre, was ja nicht passiert ist. Also erstmal, ich glaube, er hat das da auf die Wechsel bezogen, die Frage. Er hat die auf die Wechsel bezogen verstanden. Da hat er gesagt, dass das alles geben muss, und aber natürlich, dass das Ergebnis reingespielt hat und dass die Spieler, die reinkommen, ja auch heiß sind. Alle sind heiß zu spielen, aber wenn das Ergebnis so ist, kann man dann natürlich auch den einen oder anderen. Ansonsten hat er gesagt, dass er 2007 schon mal in Kiel war und weiß, woher der Club kommt, und er das ja auch selber mitgemacht hat mit dem Aufstieg in die Premier League. Und er gesagt hat, dass er es überragend fand, wie die Fans reagiert haben, obwohl es 6-1 stand. Und auch da von meiner Seite auf jeden Fall Lob und Anerkennung, ja. Aber das muss auch. Ja? Ich denke, wenn man als Club in die erste Bundesliga, erste Fußball-Bundesliga aufsteigt und da noch nie war, dann spielt das Ergebnis jetzt gerade gegen so einen FC Bayern auch nicht wirklich. Ja? Dann ist man da im Stadion, feuert die Mannschaft an, freut sich einfach, dass man mal Erstliga-Fußball sieht. Und das geschafft. Ja? Man muss ja gucken, wo Kiel herkommt. Ja? Und deswegen, das hat eine Vorhersage, wo ich gesagt habe, ich erwarte ein 15 Dominanz. Ist Respekt zu tun. Das hat einfach was mit Realismus zu tun, dass das Holstein Kiel ist und die ganze Mannschaft wahrscheinlich einen kleineren Marktwert hat, wie ein Harry Kane hat. Ja? Und da muss man einfach mal das Verhältnis sehen, und das spiegelt sich sportlich auf dem Platz wieder. Ja?
Moin Herr Company, Felix Schröder, Deutsche Presseagentur. Yeah, now you're back at the top of the league after several months. What are your feelings about this? Ja, ich habe schon... Aber geil, oder? Er kriegt die Frage auf Deutsch gestellt, Antwort auf Englisch. Jetzt kriegt er die Frage auf Englisch gestellt, Antwort auf Deutsch. Also er wurde gefragt, jetzt sind wir nach langen Wochen oder Monaten wieder an der Spitze der Bundesliga angekommen. Ich habe schon gesagt, also wir haben nur 3 Spiele gemacht. Ich weiß, für den FC Bayern ist es immer wichtig. Aber ja, wir haben 3 Spiele gemacht. Wir müssen einfach weitermachen. Heute war gut. Und ja, Dienstag muss wieder gut sein und danach wieder. Und so geht's weiter. Und wenn wir weitermachen, wie wir es jetzt machen, können wir vielleicht am Ende der Saison... ja, eigentlich will ich das gar nicht sagen. Einfach weitermachen. Ich will's. Ja, true. 100% recht. Gut, die Fragerunde ist eröffnet. Bitte um Handzeichen an beide Trainer die Fragen. Ich gerade im verkehrten Film oder was ist hier los? Hä? Jetzt ist die Fragerunde erst offen an beide Trainer. Das sollte sein Statement sein. Zu stellen. Sorry. Weitere Fragen? Keine. Das scheint nicht. Da hinten ist noch eine, bitte, ja. Hallo, Oliver Jensen, Frage an Herrn Company. Palinja hat heute in der Startelf gespielt. Wie gut passt das zusammen mit Kimmich? Ich fand, es sah gut aus, aber vor allem Ihr Eindruck. Was macht dieses Zusammenspiel zwischen Kimmich und Palinja aus? Ja, für mich wichtig ist, wir haben eigentlich Luxus in diesem Bereich. Ne? Wir haben Paulinho, ganz gute Spiele, haben Sie heute gesehen. Aber Kimmich war auch top bis jetzt. Kone Leimer, Pavlovic ist ein überragendes Talent. Goretzka auch, ganz wichtig. Und ja, die sollen einfach kämpfen, damit die so viel wie möglich spielen. Und heute war das ein gutes Spiel von Paulinho, genauso wie Pavlovic letzte Woche und die Woche vorher. Und die müssen einfach weitermachen und das ist gut für uns. Mich erwähnen wir da mal nicht, ne? Aber ist auch okay, solange Kimmich die Leistung bringt, wie er sie gerade bringt, habe ich da gar kein Problem mit. Ja. Gut, gibt es weitere Fragen? Das scheint nicht der Fall zu sein. Dann danke ich für die Teilnahme an der Pressekonferenz, wünsche unseren Gästen eine gute und vor allem sichere Heimfahrt. Danke. Vielen Dank. Danke. Danke. Wilder Ablauf der PK, sorry, Stanki. Ich meine, bei uns ist ja schon immer wild, ja. Aber das war jetzt, ja, das ist auf jeden Fall oben in der ersten Liga, völlig normal, da muss man sich auch erstmal akklimatisieren. Und dann wird das auch schon, dass man auch mal den Gasttrainer dann ein Statement machen lässt und dann mal eine Fragerunde eröffnet und nicht irgendwie andersrum. Aber gut, Leute, das war's. Wohlweise Grüße gehen raus. Wer Bock hat, wir sehen uns Montagabend, 18 Uhr, live auf YouTube, live auf Twitch. Und dann quatschen wir nochmal ein bisschen in diesem Thema. Haut rein. Vielen lieben Dank für euren Support hier auf dem Kanal. Und in diesem Sinne, gute Freunde kann niemand trennen.